Was nutzt ein hübscher Palast, wenn er nur das Elend anderer Ponys repräsentiert? Nein, Schönheit ist alles. Du hast mir das beigebracht. Was? Du warst immer die Hübscheste. Du besuchtest die beste Zauberschule. Alle Ponys haben dich vermisst und alle Ponys haben dich geliebt. Ich muss zugeben, ich war neidisch. Also habe ich einen Zauber ausprobiert, der mich ebenfalls hübsch machen sollte. Sieh dir an, was dabei herauskam. Und da ich keine Schönheit bekommen konnte, nahm ich sie mir einfach. Ich wurde nicht zur Kaiserin ernannt, ich riss die Krone an mich. Ich nahm sie mir und nun kann ich mir alles andere auch nehmen. Das kann ich dir nicht gestatten. Mir gestatten? Alle Ponys dachten, Sable Spirit sei besiegt und es sei vorbei. Doch Hazemane wusste, dass sie noch mehr helfen konnte. Schönheit ist nicht alles, aber Hazemane wusste, dass sie andere Ponys auch zum Lächeln bringen konnte. Sie brachte ein großes Opfer, um ihre Freunde und Familien wieder glücklich zu machen. Einschließlich Sable Spirit. Du hast das für mich getan? Und das sogar, nachdem ich so schrecklich grausam gewesen bin? Sable Spirit war so gerührt und schwor, wie ihre Freundin Gutes zu bewirken. Von da an herrschte sie mit Freundlichkeit und Mitgefühl. Obwohl sie ihre äußere Schönheit weggegeben hatte, setzte sie sich in ihrem ganzen Leben dafür ein, Schönheit in ganz Equestria zu verbreiten. Immer wenn man einem anderen Pony eine Freude macht, indem man ihm zum Beispiel Blumen schenkt, tritt man in die Hufstapfen von Hazemane. Das ist jetzt auch meine Lieblingsgeschichte geworden. Diese Flugspinnen wollen nicht abhauen. Was wollen die denn von uns? Tja, ich würde mal sagen, sie haben Hunger. Und das beweisen wohl diese Bisse. Was sollen wir tun? Sie sind schon fast bei uns. Was? Jetzt kommen diese Viecher hier nicht rein. Und wir nicht mehr raus. Wir sollten lieber ruhig bleiben. Ich mache das Feuer an. Wir müssen nur warten, bis der Schwarm weiterzieht. Wir kommen hier schon wieder raus. Wie lange wird das dauern? Leben deren nicht auch in Höhlen? Wow, Scootaloo. Du konzentrierst dich auf die falschen Dinge. Hast du denn eine Idee? Fast. Aber ich habe eine Geschichte. Lass mich raten, sie handelt von dir. Naja, irgendwie. Sie handelt von meinem Lieblingshelden, Flash Magnus. Das Pony, das sich mit den Drachen angelegt hat? Drachen? Gemeine große oder so kleine wie Spike? Oh, das waren auf jeden Fall die richtig gemeinen großen Drachen. Es wird nicht gruselig. Komm näher zu mir, wenn du willst. Vor langer, langer Zeit, bevor die Wonderbolts gegründet wurden, war Flash Magnus ein niederer Kadett der Königlichen Legion. Und die Legion musste zu ihren Kameraden auf der anderen Seite des Drachenlandes fliegen. Doch als sie sich den Drachen näherten, griffen die Drachen an. Du hast gesagt, es wird nicht so gruselig. Gut, Airo, wenn du halt kurz wartest. Was? Ich
sagte, wenn du mal kurz wartest, wird dir das Ende sicher gefallen. Also, wie schon gesagt, Flash, Magnus und seine Legion wollten an den Drachen vorbeifliegen.